Im ausgewogenen Mix harmonieren monochrome Nude-Farben besonders schön miteinander. Wie dir so ein Look ganz leicht gelingt, zeige ich dir jetzt. Wie immer bereitest du zuerst deinen Naturnagel gründlich vor. Schiebe dazu die Nagelhaut mit dem Cuticle Pro Pusher zurück und mattiere den Nagel danach mit der Bufferfeile gründlich an. Nachdem du den Feilstaub entfernt hast, trägst du eine dünne Schicht Grundiergel Ultra Bond aus der Jolifine Laveni Serie auf. Das Grundiergel härtet in 60 Sekunden im Dual UVA LED Lichthärtungsgerät Power aus. Modelliere nun deinen Aufbau mit dem Fiberglasgel klar und lass wieder aushärten. Anschließend entfernst du die Schwitzschicht mit Cleaner und feilst den Nagel in Form. Die groben Feilspuren glättest du mit einer Bufferfeile. Bürste dann den Feilstaub wieder ab. Jetzt überziehst du den gesamten Nagel mit dem Jolifine Laveni Farbgel Khaki. Lass wieder aushärten und entferne die Schwitzschicht. Danach mattierst du den Nagel vorsichtig mit der Bufferfeile. Bürste den Feilstaub wieder ab und klebe kurz über dem hinteren Nagelrand einen Jolifine Perfect French Sticker Round auf. Entlang des Stickers streichst du dann das Jolifine Laveni Farbgel Brilliant Stone. Ziehe den Sticker nun vorsichtig ab und lass dann aushärten. Als nächstes schneidest du das gewünschte Motiv des Jolifine Laveni Strass Tattoos Nummer 4 aus. Lege das Tattoo ins Wasser, bis es sich von der Trägerfolie löst. Während das Tattoo kurz abtropft, streichst du eine ganz dünne Schicht von dem Versiegelungsgel mit UV-Schutz auf den Nagel. In das feuchte Gel legst du das Tattoo und schiebst es mit dem Pinsel in die richtige Position. Lass wieder aushärten und versiegle das Design mit dem Versiegelungsgel mit UV-Schutz. Lass ein letztes Mal aushärten, bevor du die Schwitzschicht entfernst. Gefallen dir die Töne auch so gut? Viel Spaß beim Ausprobieren! Deine Vicky. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.